Meine Zunge soll immerzu reden von deiner Gerechtigkeit und deine Güte preisen täglich. Dieser Vers, der uns heute mit auf den Weg gegeben ist, vom Loben ist da die Rede. Immerzu loben, ohne Ende. Der Psalm, aus dem dieser Vers stammt, ist kein Lobpsalm. Im Gegenteil, der Psalmbeter bittet um Gottes Beistand, um Gottes Hilfe. Er fühlt sich bedrängt von allen Seiten, Menschen, die ihm Böses wollen, böses Schicksal, das ihm widerfährt. Er bittet um Gottes Beistand. Und dann am Ende dieses Psalmes das Lob, das uns heute durch den Tag tragen soll. Das Lob kommt nicht erst, nachdem Gott geholfen hat, sondern es kommt unabhängig davon. Vielleicht ist das das große Geheimnis. Denn wenn ich die Ohren aufsperre und den Gesprächen zuhöre und manchmal auch, wenn ich mich selber reden höre, wie viel Anlass zur Klage haben wir? Meistens unterhalten wir uns über Dinge, die nicht gut gelaufen sind. Wir beschweren uns über andere Menschen, wir beklagen uns über unser Schicksal. Wir sind verzagt und hadern mit Gott und der Welt. Sicher, viele unserer Klagen haben einen guten Grund. Wir haben viel Anlass, Gott um Beistand zu bitten. Wir haben Anlässe, an Gott und den Menschen zu verzweifeln, immer wieder aufs Neue. Das hat der Psalmbeter auch, und trotzdem hört er nicht auf, Gott zu loben. Die Klage und das Lob, sie stehen nicht gegeneinander, sondern sie gehören zusammen. Wenn ich uns so zuhöre, wie viele Klage, wie viel negativ wir reden und wie selten wir loben. Wo ist unsere Dankbarkeit für das, was uns widerfährt, für das, was uns Gott Gutes tut? Wir haben immer wieder Anlass, Gott Danke zu sagen für diese Welt, in der wir leben dürfen, für die Menschen an unserer Seite, für jeden Atemzug, den wir nehmen dürfen. Nichts davon ist selbstverständlich. Aber wir tun ganz oft so. Wenn es gut geht, dann hören wir auf, Gott zu loben, mit ihm zu sprechen, denn es hat ja alles seine Ordnung und seine Richtigkeit. Erst wenn wir Anlass zur Klage haben, wenn wir zweifeln und verzweifeln, dann sind wir wieder für Gott da. Ich will nicht das eine gegen das andere ausspielen, sondern es gehört beides zusammen. Es gehört dazu, dass wir Gott loben für das, was er uns schenkt, für das Leben, das wir leben dürfen, und dass wir ihm klagen, was uns schwer macht. Und dass wir mit offenen Augen und offenem Herzen durch das Leben gehen und sehen, was uns geschenkt wird. An Menschen, die mit uns gehen, an so viele Wohltaten, die uns helfen, durch das Leben zu gehen. Lobe den Herrn, meine Seele, und vergiss nicht, was er dir Gutes getan hat. Immer wieder aufs Neue. Danke Gott. Amen. O meine Seele, singe wohlauf und singe schön, dem, welchem alle Dinge zu Dienst und Willen stehen. Ich will den Herrn droben hier preisen auf der Erd. Ich will ihn herzlich loben, solang ich leben werd. Wohl dem, der einzig schauet nach Jakobs Gott und Heil, wer dem sich anvertrauet, der hat das beste Teil. Das höchste Gut erlesen, den schönsten Schatz geliebt, sein Herz und ganzes Wesen bleibt ewig unbetrübt. Hier sind die starken Kräfte, die unerschöpfte Macht.
Das weisen die Geschäfte, die seine Hand gemacht. Der Himmel und die Erde mit ihrem ganzen Heer, der Fisch und Zelge Herde im großen wilden Meer. Hier sind die treuen Sinnen, die niemand Unrecht tun, all denen Gutes gönnen, die in der Treue ruhen. Gott hält sein Wort mit Freuden, und was er spricht, geschieht. Und wer Gewalt muss leiden, den schützt er im Gericht. Er weiß viel tausend Weisen zu retten aus dem Tod. Er nährt und gibet Speisen zur Zeit der Hungersnot. Macht schöne rote Wangen oft bei geringem Mahl, und die da sind gefangen, die reißt er aus der Qual. Er ist das Licht der Blinden, erleuchtet ihr Gesicht, und die sich schwach befinden, die stellt er auf Gericht. Ihr liebet alle Frommen und die ihm günstig sind, die finden, wenn sie kommen, an ihm den besten Freund. Ihr ist der fremden Hütte, die Weisen nimmt er an. Erfüllt der Witwen Bitte, wird selbst ihr Trost und Mann. Die aber, die ihn hassen, bezahlet ihr mit Grimm. Ihr Haus und wo sie saßen, das wirft er um und um. Ach, ich bin viel zu wenig zu rühmen seinen Ruhm. Der Herr allein ist König, ich eine welke Blum. Jedoch, weil ich gehöre, gänzt Zion in sein Zelt.